Ich möcht gern einer von euch sein. Halt dein Maul, du dummes Schwein! Ich liebe euch doch alle drei. Das geht uns am Arsch vorbei. Findet ihr die Girls nicht cool? Kein Interesse, wir sind schwul. Wie wäre es mit einem Tanz? Otto hat den Kleinen. Wie wäre es mit einem Tanz?